Das ist ja eine Frage, die man eigentlich auch mit Ja oder Nein hätte beantworten können. Und Sie drucksen Nein, da man kann immer nicht ein jede bisschen. Frage. Naja, Entschuldigung, nein, es druckst hier niemand herum. Das ist eine klare Aussage. Und zum Frankreich ist Zweiten. da auch dabei, Herr Laschet, das wissen Sie ganz Ja, genau. Und ja, viele Sie haben andere aber EU-Staaten auch. Entschuldigung, Sie haben eben gesagt, 27 Mitgliedstaaten. Ist auch egal, wie viele. Passen Sie auf, Sie stellen journalistisch keine Fragen, sondern Sie haben Ihre Agenda und wollen mit mir diskutieren. Das können wir gerne machen. Ich habe deutlich gemacht. Hey Leute, willkommen in der Realität. Armin Laschet verliert im ZDF-Morgenmagazin komplett die Nerven. Ein Interview, aber diesmal wird nicht die AfD angegriffen, sondern einer von der CDU. Und was macht Laschet? Er rastet aus, wird patzig, bricht das Gespräch fast ab. Genauso wie es die AfD regelmäßig erlebt. Nur, die bleibt ruhig und souverän. Laschet? Nicht mal 2 Minuten durchgehalten. So sieht's aus, wenn CDU-Politiker plötzlich selbst mit ihrer eigenen Medizin konfrontiert werden. Wenn ihr wissen wollt, wie dünnhäutig diese Leute wirklich sind, lasst ein Like da, abonniert den Kanal und schreibt eure Meinung in die Kommentare. Auf geht's! Darüber möchten wir sprechen mit dem neuen Vorsitzenden des Auswärtigen Ausschusses im Bundestag, mit Armin Laschet von der CDU. Guten Morgen. Guten Morgen. Herr Laschet, Menschen aushungern zu lassen, ist völkerrechtswidrig. Das sind Ihre Worte. Aber das ist doch genau das, was Israel seit Monaten getan hat und auch schon davor, nämlich Hilfslieferungen zu verhindern, die Menschen hungern zu lassen. Und auch jetzt kommt viel zu wenig an. Verstößt also Ihrer Meinung nach Israel gegen das Völkerrecht? Die humanitäre Hilfe muss dringend erhöht werden. Es müssen Lebensmittel und Medikamente in den Gazastreifen geliefert werden. Mehr als bisher. Und wenn man das nicht tut, ist es ein Verstoß gegen die Regeln des Völkerrechts. Das ist ja eine Frage, die man eigentlich auch mit Ja oder Nein hätte beantworten können. Und Sie drucksen Nein, da man kann immer nicht ein jede bisschen. Frage. Naja, Entschuldigung, nein, es druckst hier niemand herum. Das ist eine klare Aussage. Sie haben eben dargestellt, dass die gesamte Europäische Union da schon auf Distanz ist. Das ist ja alles nicht wahr, was Sie da beschrieben haben. Es gibt Kritik, es gibt übrigens auch Kritik aus Deutschland. Immer diese These, man darf in Deutschland Israel nicht kritisieren. Wenn ich mich umhöre, im Parlament, auf den Straßen, wird Israel ständig kritisiert. Also insofern sind völkerrechtswidrige Fragen, schon komplexe Rechtsfragen. Und dass die Hamas in der Tat Hilfsgüter für sich beansprucht hat, auf dem Schwarzmarkt verkauft hat, ist auch gegen das Völkerrecht. Insofern muss man völkerrechtswidrige Fragen, Herr Kollege, manchmal nicht nur mit Ja und Nein beantworten, sondern die völkerrechtlichen Grundlagen erklären. Ja, Herr Laschet, ich verbitte mir aber trotzdem, dass es nicht wahr ist, was ich sage. Natürlich stimmt es, dass die Kritik der Bundesregierung, wenn sie überhaupt kommt, wesentlich schwächer ist als die anderer europäischer und anderer Staaten. Zum Beispiel sprechen die Staats- und Regierungschefs von Frankreich, Großbritannien und Kanada von einer völlig unverhältnismäßigen Eskalation. Und da ist schon der Eindruck, dass Deutschland sich da sehr, sehr zurückhält. Bei einer anderen Frage, Herr Laschet, ja, auch in Sachen Völkerrecht. Darf ich da noch mal korrigieren? Die Frage ist doch, erstens haben Sie jetzt keine EU-Staaten zitiert, sondern Kanada und Großbritannien. Und zum Frankreich Zweiten... ist da auch dabei, Herr Laschet, das wissen Sie ganz Ja, genau. ja, Und viele andere EU-Staaten auch. Entschuldigung, Sie haben eben gesagt, 27 Mitgliedstaaten. Ist doch auch egal, wie viele. Die Wirkung ist trotzdem gleich null. Und die Frage ist doch, wie erreichen wir es, dass Israel mehr humanitäre Hilfe zulässt, dass dieser Krieg zum Ende kommt, dass die Hamas die letzten Geiseln, auch die deutschen Staatsbürger, um die wir uns auch kümmern müssen, freilässt. Das ist doch die Frage. Und das ist klar, Herr Laschet. Aber nochmal, ich lasse mir auch das Wort nicht im Mund verdrehen. Ich habe nicht von 27 EU-Staaten gesprochen. Ich habe von einer breiten Allianz der EU gesprochen, die auch das Partnerschaftsabkommen zwischen EU und Israel in Frage stellt. Und da ist doch Deutschland, das ist doch eindeutig viel, viel zurückhaltender. Bei einer anderen Frage, lassen Sie mich ein Thema weitergehen, Herr Laschet. Bei einer anderen Frage ist Deutschland und sind Sie auch, das haben Sie gestern auch noch mal gesagt, viel deutlicher, nämlich bei der Frage,
ob der israelische Premierminister Netanyahu verhaftet werden sollte, wenn er nach Deutschland kommt. Da sagen Sie ja. Nicht verhaftet werden sollte, Entschuldigung. Also es liegt ein internationaler Haftbefehl gegen Netanyahu vor. Deutschland, sagen Sie, sollte den nicht vollstrecken. Netanyahu, gegen den ein internationaler Haftbefehl wegen Verbrechen gegen die Menschlichkeit vorliegt. Warum sollte Deutschland diesem Haftbefehl nicht nachkommen? Er kommt nicht nach Deutschland. Ich verstehe, dass Sie jetzt gerne diese Diskussion führen wollen. Der Bundespräsident war bei ihm, der israelische Präsident war in Deutschland, der deutsche Außenminister hat mit Netanyahu gesprochen. Es gibt überhaupt keinen Grund, dass er nach Deutschland kommt. Das ist ja klar, aber Sie Und haben gesagt, wenn Netanyahu nach Deutschland kommt, sollte sich Deutschland nicht an Recht und Gesetz halten und ihn nicht verhaften. Jetzt lasse ich mir Ihre Das haben Sie gestern Abend gesagt. Passen Sie auf, Sie stellen journalistisch keine Fragen, sondern Sie haben Ihre Agenda und wollen mit mir diskutieren. Das können wir gerne machen. Ich habe deutlich gemacht, er kommt nicht, aber wir werden mit ihm reden. Und ich prophezeie Ihnen, in keinem Mitgliedsland der Europäischen Union, auch nicht in Frankreich, wird auch auf dem Flughafen der israelische Ministerpräsident verhaftet. Aber er kommt ja gar nicht. Und deshalb lassen Sie uns doch auf das Schicksal der Menschen, die da gerade Krieg erleiden, anstatt auf solche Spitzfindigkeiten. Naja, Sie haben sich gestern anders geäußert und es widerspricht doch auch gar nicht der deutschen Staatsräson, also das Existenzrecht Israels zu wahren, einen mutmaßlichen Kriegsverbrecher zu verhaften, oder nicht? Jetzt wollen Sie mit mir über Staatsräson diskutieren. Staatsräson bedeutet, Deutschland steht immer ein für das Existenzrecht Israels. Aber Staatsräson heißt nicht, man darf Israel nicht kritisieren, man darf nicht Hilfslieferungen einfordern, man darf nicht den Premierminister kritisieren, das darf man alles. Man darf auch sagen, die Regierung hat rechtsextreme Minister, man darf auch sagen, die Kriegsziele sind falsch. Das hat nichts mit Staatsräson zu tun und das sollten Sie auch nicht in diese Frage hineinmischen. Ja, ich wollte ja die Frage stellen, damit Sie auch mal klären, was für Sie Staatsräson ist. Und wenn wir bei der Kritik sind, gemacht. Danke. Genau, vielen Dank dafür. Wenn wir gerade bei der Kritik sind, ich habe es eben schon zitiert, eine völlig unverhältnismäßige Eskalation, sagen die Premierminister von Kanada, Großbritannien und Frankreich. Teilen Sie das? Völlig unverhältnismäßige Eskalation? Wir haben einen anderen Sprachgebrauch, wir kritisieren das, aber was die drei Premierminister da gesagt haben, kann man so sagen, hat nun auch keine Auswirkung. Wir müssen doch dazu kommen, dass das aufhört. Und da ist die stille Diplomatie, die klaren Worte, die Deutschland als enger Verbündeter Israels durch unseren Außenminister, auch durch den Bundeskanzler Israel übermittelt, wirkungsvoller als ständige Resolutionen und markige Sprüche. Vielleicht noch ein kurzes Wort zu dieser stillen Diplomatie, auch damit unsere Zuschauerinnen und Zuschauer das verstehen. Was ist daran wirkungsvoll? Was war in der Vergangenheit daran wirkungsvoll und was könnte es in der Zukunft sein? Ja, was wirkungsvoll ist, ich glaube, die gesamten europäischen Stimmen sind nicht wirkungsvoll, weil Europa sich ziemlich aus diesem Prozess herausgehalten hat. Die Kollegen Frankreich, Kanada und Großbritannien machen es öffentlich. Der deutsche Außenminister macht es in fast täglichen Gesprächen mit dem israelischen Außenminister. Man muss Einfluss nehmen auf diese Regierung. Und man muss gleichzeitig, das ist ja über die Gespräche in Katar der Fall, auf die Hamas Einfluss nehmen, dass sie die Geiseln freilässt. Wenn sie das morgen tun würden, wäre der Krieg ruckzuck beendet. Und deshalb müssen wir auf beide Seiten da den Druck ausüben, dass dieses Töten und das Morden im Gazastreifen aufhört. Und klar ist auch, dass der Beginn dieses Krieges der Terrorakt der Hamas vom 7. Oktober war. Das sagen wir auch immer dazu. Und ich kann Ihnen versichern, Herr Laschet, ich habe keine politische Agenda, aber ich nehme mir heraus, kritische Fragen zu stellen. Und danke Ihnen herzlich, dass Sie uns Rede danke Ihnen herzlich, dass Sie auch uns Rede und Antwort gestanden haben, der Vorsitzende des Auswärtigen Ausschusses im Bundestag. Vielen Dank, Herr Laschet. Bitte schön. Was Armin Laschet da abliefert, ist nicht staatsmännisch. Das ist peinlich. Er sitzt da, soll ein paar Fragen beantworten und dreht völlig durch, weil der Moderator nicht kuscht, sondern frech wird. Nicht kritisch, nicht sachlich, einfach nur frech. So wie die AfD in jedem Interview behandelt wird. Und was macht Laschet? Er wird laut, pampig, sichtlich überfordert. Genau wie 2021 im Wahlkampf. Keine Ruhe, keine Stärke, keine Führung. Und das ist das Bittere. Sobald CDU-Leute nicht auf Sanftpfoten interviewt werden, brechen sie zusammen wie ein Kartenhaus.
Wenn ein AfD-Politiker mit sowas konfrontiert wird, bleibt er ruhig, sachlich, souverän. Aber Laschet, der hat sich nicht im Griff. Und jetzt mal ehrlich, wenn der schon im ZDF nicht klarkommt, wie will der je einen echten politischen Druck standhalten? Das hier ist wieder typisch CDU. Große Klappe, aber null Haltung, wenn's mal unbequem wird. Und genau das ist das Problem mit dieser CDU. Groß reden über Demokratie, aber wehe, ein Moderator stellt mal bissige Fragen. Dann wird sofort geblockt, geschmollt, auf Durchzug geschaltet. Armin Laschet hat mal wieder bewiesen, dass er keine Kontrolle über sich hat. Und das in einem ZDF-Interview. Nicht bei Putin, nicht bei Erdogan, sondern bei einem Morgenmagazin-Moderator. Die AfD hält sowas jede Woche aus, und zwar ohne Nervenzusammenbruch. Wenn ihr auch findet, dass das hier zeigt, wie schwach diese Altparteien inzwischen geworden sind, dann lasst ein Like da, abonniert den Kanal und schreibt mir eure Meinung in die Kommentare. Würdet ihr so jemanden Macht geben? Wenn ihr meine Arbeit unterstützen wollt, klickt gerne auf Superthanks oder schaut unten in die Beschreibung, da findet ihr auch den PayPal-Link. Bis zum nächsten Video, bleibt souverän, auch wenn andere es nicht sind.